Hallo und herzlich willkommen zur Juni-Ausgabe Fernnews aktuell im Jahr 2024. Die Top-Themen dieser Folge werden präsentiert von Fähren.net, wo du Fähren einfach online buchen kannst. Die FDS verkauft Hauptstadtroute, wer zukünftig die Verbindung zwischen Kopenhagen, Frederikshavn und Oslo betreibt. Brittany Ferries plant emissionsfreies Schiff, was die Studie untersuchen soll. Und Totalverlust der La Superba. Nach dem Brand im letzten Jahr gibt es nun traurige Gewissheit. Die Top-Themen der Juni-Ausgabe Fernnews aktuell wurden präsentiert von Fähren.net, der einfachen Online-Buchungsplattform für deine Fährüberfahrt. Nun geht es aber los mit der Juni-Ausgabe Fernnews aktuell. Bleibt auf jeden Fall bis zum Ende dran, um keine Nachricht zu verpassen. Victoria 1 auf Tallinn-Stockholm. Seit dem 31. Mai 2024 setzt Tallink's Silja Line mit der Victoria 1 zusätzlich zur Baltic Queen ein zweites Schiff auf der Strecke Tallinn-Stockholm ein. Der Einsatz des zweiten Schiffs erhöht die Anzahl Abfahrten zwischen den beiden Hauptstädten im Rahmen der Sommersaison. Außerdem sind mit der Victoria 1 zusätzlich 8 Sommerkreuzfahrten nach Visby auf der schwedischen Insel Gotland geplant. Die Victoria 1 ist knapp 194 Meter lang und 29 Meter breit. Sie verfügt über eine Kapazität für 2500 Passagiere und bietet Platz für Fahrzeuge auf 1000 Lademetern. Baltic Princess weiterhin auf Stockholm-Turku. Tallink's Silja Line hat außerdem angekündigt, dass die Baltic Princess weiterhin auf der Route Stockholm-Turku verkehren wird, anstatt auf die frühere Route Kapellskär-Turku zurückzukehren. Darüber hinaus wird ein neues Kreuzfahrtprodukt, ein Tag in Turku, ab Stockholm eingeführt. Diese Kreuzfahrt findet ab dem 17. September 2024 jeden Dienstag statt. Der aktuelle Sommerfahrplan der Baltic Princess mit täglichen Abfahrten zwischen Stockholm und Turku wird bis zum 15. September 2024 verlängert. Ab dem 16. September wird die Baltic Princess auf der gleichen Route weiterfahren, allerdings mit ein Tag in Turku Kreuzfahrten jeden Dienstag. Das bedeutet, dass das Schiff die Route Kapellskär-Turku nicht wieder aufnehmen wird, sondern stattdessen Kreuzfahrten und regelmäßige Fahrten zwischen Stockholm und Turku anbietet. Jeden Dienstag haben Reisende aus Stockholm die Möglichkeit, eine entspannende Kreuzfahrt mit 2 Nächten an Bord und einem ganzen Tag in der charmanten Stadt Turku zu genießen. Die Kreuzfahrt mit der Baltic Princess startet abends um 19 Uhr in Stockholm, erreicht Turku um 10.15 Uhr am nächsten Tag und verlässt Turku wieder um 20.15 Uhr, sodass genügend Zeit bleibt, die Stadt zu erkunden. Während des Tages in Turku können die Reisenden die reiche Geschichte der Stadt bei einem Besuch der Burg Turku erleben, entlang des schönen Flusses Aura spazieren gehen, köstliche Speisen in einem der beliebten Restaurants genießen oder mit der Familie eines der vielen Museen der Stadt besuchen. Ein perfekter Tagesausflug sowohl für Familien mit Kindern als auch für Kulturinteressierte. In der Vergangenheit war es nicht möglich, in Turku zu übernachten und mit demselben Schiff zurückzureisen. Die neue Kreuzfahrt ermöglicht es den Reisenden, ihr Gepäck in der Kabine zu lassen, während sie die Stadt erkunden und tagsüber zum Schiff zurückzukehren, wann immer sie wollen, erläutert Mats Gottfarb, Commercial Director bei Tallink's Silja AB. Die Baltic Princess bietet Unterhaltung und Aktivitäten für alle Altersgruppen. An Bord gibt es 5 Restaurants, 5 Bars, 4 Geschäfte, einen Spielbereich für Kinder, mehrere Konferenzräume und einen entspannenden Saunabereich. DFDS verkauft Kreuzfahrtfährenroute. DFDS wird ihre Kreuzfahrtfährenroute zwischen Kopenhagen, Frederikshavn und Oslo an die schwedische Reederei Gotlandsbolaget, auch als Reederei AB Gotland bekannt, verkaufen. Dadurch soll die Route den Fokus und die Investitionen erhalten, die für ihre weitere Entwicklung als eine eher einer Mini-Kreuzfahrtlinie entsprechenden Relation erforderlich sind, während DFDS sich verstärkt auf ihr Kerngeschäft in den Bereichen Fracht, Passagierbeförderung und Logistik konzentrieren wird. Der Verkaufspreis beträgt rund 400 Millionen dänische Kronen. Laut Torben Carlsen, CEO von DFDS, erfolgt die Trennung von der Route, welche ein wichtiger Bestandteil der Geschichte der Reederei ist, mit einem schweren Herzen. Gleichzeitig sei dies jedoch der richtige Schritt, um die Route in die Hände eines Unternehmens mit Kreuzfahrterfahrung als Teil dessen Kernstrategie zu legen. Håkan Johansson, CEO von Gotlandsbolaget, äußerte sich zuversichtlich, dass die gut laufende Route weiterentwickelt werden wird und für das Unternehmen einen weiteren Schritt darstellt, im Bereich der Passagierschifffahrt zu expandieren. Im Rahmen des Verkaufs werden etwa 800 Mitarbeiter zu Gotlandsbolaget wechseln. Ebenso sind die beiden eingesetzten Fähren, die 1994 in Dienst gestellte Crown Seaways, die 1989 in Dienst gestellte Pearl Seaways sowie Hafen- und Terminalanlagen Teil des Verkaufs.
Die Transaktion soll bis Oktober dieses Jahres abgeschlossen sein. Wenn ihr noch den alten Betreiber DFDS oder ab Oktober den neuen Betreiber Gotlandsbolaget auf der Route zwischen der dänischen und der norwegischen Hauptstadt erleben möchtet, dann bucht euer Ticket für die Fähre doch gerne bei unserem Partner fähren.net. Hier seht ihr bei eurer Buchung außerdem auch direkt alle alternativen Überfahrtsmöglichkeiten, sollte eine Abfahrt einmal beispielsweise nicht in euren Zeitplan passen. Außerdem erhaltet ihr während des Buchungsvorgangs eine Preisübersicht der einzelnen Reedereien. Bei fähren.net könnt ihr so Fähren einfach online buchen. Den Link zu fähren.net findet ihr auch ganz oben in der Videobeschreibung oder am Ende des Videos verlinkt. Irish Ferries benennt Schiffe um. Die irische Reederei Irish Ferries hat nach dem Erwerb des Spirit of Britain, über den wir in der letzten Ausgabe Fernnews aktuell berichteten, nun den Namen des Neuzugangs bekannt gegeben. Die ehemalige Spirit of Britain wird zukünftig als Oscar Wilde für Irish Ferries auf der Verbindung Dover-Calais verkehren. Die vormalige Oscar Wilde, die auf den Strecken von Holyhead nach Dublin und von Dublin nach Cherbourg eingesetzt wird in James Joyce umbenannt. Die Oscar Wilde verstärkt nun seit diesem Monat die Flotte von Irish Ferries auf der Strecke von Dover nach Calais. Gleichzeitig wechselt die Isle of Innisfree auf die Strecke von Pembroke nach Rosslare. Irish Ferries ist stolz darauf, sein irisches Erbe durch die Benennung seiner Schiffe nach berühmten irischen Schriftstellern und ihren literarischen Werken weiterzugeben. Die neue James Joyce wurde passenderweise von denselben Schiffbauern gebaut wie die Ulysses, die nach Joyces berühmtestem Roman benannt ist. Die James Joyce wird künftig Seite an Seite mit der Ulysses verkehren. Der legendäre irische Schriftsteller, Dichter und Literaturkritiker Oscar Wilde gilt als einer der einflussreichsten und wichtigsten Schriftsteller des 20. Jahrhunderts. Brittany Ferries, Wärtsilä und Incat planen emissionsfreies Schiff. Brittany Ferries, Wärtsilä und Incat haben ein Partnerschaftsabkommen unterzeichnet, um das Design und die technischen Anforderungen für ein 137 Meter langes emissionsfreies Schiff zu untersuchen. Das Projekt startet zu einem Zeitpunkt, an dem Brittany Ferries das größte Flottenerneuerungsprogramm in ihrer Geschichte abschließen wird. Zwischen 2020 und 2025 werden insgesamt 5 neue Schiffe in die Flotte aufgenommen, darunter 2 LNG-betriebene Schiffe und 2 mit Landstrom betriebene LNG-Elektro-Hybrid-Schiffe. Die unterzeichnete Vereinbarung soll Möglichkeiten untersuchen, inwiefern Brittany Ferries bis 2050 einen emissionsfreien Fährbetrieb erreichen kann, insbesondere in Zusammenarbeit mit Wärtsilä als Lieferant der LNG-Antriebe der aktuellen Neubauten und Incat als Hersteller von Hochgeschwindigkeitsfähren. Für Christophe Mathieu, CEO von Brittany Ferries, sei diese Vereinbarung ein wichtiges Projekt, da verschiedene Möglichkeiten geprüft werden würden, wie Brittany Ferries bis 2050 vollständig emissionsfrei ihre Routen bedienen könne. Ein voll elektrischer Antrieb sei eine mögliche Lösung, die sich am besten für kürzere Fährrouten eigne. Zum jetzigen Zeitpunkt wisse Brittany Ferries noch nicht, was machbar sei und auf welcher Strecke die Neubauten eingesetzt werden, aber Möglichkeiten würden nun ausgelotet. Denia Ciudad Creativa auf Route Motril-Tangamet. Die Denia Ciudad Creativa der spanischen Reederei Balearia wird ab sofort auf der täglichen Seeverbindung zwischen dem Hafen von Motril und dem marokkanischen Hafen Tangamet verkehren. Im vergangenen Jahr beförderte Balearia auf dieser Strecke mehr als 20.000 Passagiere und 246.000 Lademeter Fracht. Die 150 Meter lange Denia Ciudad Creativa wurde 2015 von La Meridional gekauft und hat eine Höchstgeschwindigkeit von 19 Knoten, eine Kapazität für 399 Personen und 440 Fahrzeuge bzw. 1850 Lademeter für Fracht. Neben diversen Sitzplätzen stehen außerdem 79 Kabinen zur Verfügung. Balearia betreibt die Strecke zwischen Spanien und Marokko seit Ende 2022 und bietet einen täglichen Dienst mit Abfahrt vom Hafen Motril um 14 Uhr und Ankunft um 20.30 Uhr in Tangamet an. In der Gegenrichtung ist die Abfahrt um Mitternacht und die Ankunft um 8.30 Uhr in Motril. Mobi eröffnet neue Verbindungen nach Korsika. Mobilines hat sein Fährangebot nach Korsika mit neuen und verbesserten Strecken erweitert, um der wachsenden Nachfrage von Reisenden gerecht zu werden. Zu den Neuerungen gehören 2 neue Linien, zum einen die Relation Genoa-Ajaccio-Porto Torres und zum anderen die Strecke Piombino-Bastia. Die Strecke Genoa-Ajaccio-Porto Torres wird von Juni bis September von der Mobi Aloe Due und der Mobi Tommy bedient, mit 2 Verbindungen pro Woche im Juni und 3 im Juli, August, September. Diese neue Verbindung soll eine bequemere Anbindung auf die französische
Insel ermöglichen, so dass die Passagiere Reisezeit sparen und ihren Urlaub in Ajaccio genießen können. Die Strecke Piombino-Bastia, die schnellste Verbindung zwischen dem Festland und Korsika, wird im Juli und August zweimal wöchentlich jeweils samstags und sonntags durch die Moby KISS bedient. Neben den neuen Strecken verstärkt Moby auch die bestehenden Verbindungen. Auf der Strecke Livorno-Bastia wird die Frequenz seit Ostern bis November mit täglichen Abfahrten der Moby Zaza erhöht. Die Strecke Genua-Bastia wird von Mitte Mai bis Ende September mit bis zu 2 Abfahrten pro Tag verstärkt. Eine Abfahrt findet am Tag und eine mit einer längeren Überfahrtszeit über Nacht statt. Diese Strecke wird von den Schiffen Moby Aki, Moby Kors und Moby Orly bedient. Diese Erweiterungen spielen das Engagement von Moby wider, die Erreichbarkeit von Korsika zu verbessern und seine historische Strecken zu ergänzen. Verbot für Batteriesysteme auf Fähren in Italien. In Italien ist es Reedereien untersagt, an Bord ihrer Schiffe installierte Batteriesysteme als umweltfreundlichen Antrieb zu nutzen. Lediglich die Ro-Ro-Schiffe der GG5G-Klasse von Grimaldi dürfen die Technologie testen. Alle anderen Fähren, die mit Batteriesystemen an Bord ausgestattet sind, dürfen diese nicht einsetzen. Ursprünglich für das Verbot seien die fehlenden Vorschriften und Gesetze zur Nutzung von Batteriesystemen, so Lorenzo Mattazena, CEO von Caronte & Tourist, während des von Shipping Italy in Neapel organisierten Business Meetings für Fähren- und Ro-Ro-Betreiber. Lorenzo Mattazena wies außerdem darauf hin, dass es heute mehrere Reedereien in Italien gibt, die in Batterien investieren. Neben Caronte und Tourist zählen dazu beispielsweise auch RFI, Liberty Lines, ACTV und viele weitere. Zum Erreichen der Dekarbonisierungsziele der italienischen Regierung ist es jedoch essentiell, dass alle Schiffe und Hochgeschwindigkeitsfähren, die mit neuen Technologien wie beispielsweise einem Batteriesystem ausgestattet sind, diese auch nutzen können. Alle beteiligten Reedereien haben die lokalen Schifffahrtsbehörden aufgefordert, sich so schnell wie möglich mit diesem Problem zu befassen und es zu lösen. Grandi Nave Veloci meldet Totalverlust für La Superba. Die Fähre La Superba von Grandi Nave Veloci, die am 14. Januar 2023 im Hafen von Palermo auf Sizilien im Bereich der Fahrzeugdecks in Brand geriet, wurde zum Totalverlust erklärt und wird wahrscheinlich bald zum Verschrotten in die Türkei verkauft. Die Versicherungsgesellschaft SIAD ist nun Eigentümerin des Schiffes, nachdem Grandi Nave Veloci es zu einem konstruktiven Totalverlust erklärt hatte. Ursprünglich wollte Grandi Nave Veloci die La Superba bis zum Sommer 2023 wieder in Betrieb nehmen, aber das Schiff ist aufgrund erheblicher Brandschäden im vorderen Teil des Schiffes, einschließlich zweier Decks in der Garage, einiger Kabinen eines öffentlichen Bereichs, inaktiv geblieben. Beleuchten wir somit ein bisschen ihre Geschichte, um Abschied von diesem Schiff zu nehmen. Die La Superba wurde im März 2002 von der Werft von Nuovo Cantieri a Puania in Italien an Grandi Nave Veloci geliefert. Sie war bei ihrer Indienststellung die größte Passagierfähre im Mittelmeer und eine der größten weltweit. Die Fähre bot Platz für 2920 Passagiere in 567 Kabinen und 940 Sitzplätzen. Sie hatte auf 2800 Lademetern Platz für Fahrzeuge. Außerdem verfügte die Fähre über Balkonkabinen, was eine Rarität bei Ro-Pax-Fähren ist. Vielleicht findet sich ein Käufer für das versehrte Schiff und kann somit die La Superba vor der Verschrottung retten. Wenn sich da etwas ergeben sollte, halten wir euch wie immer auf den Laufenden. Attica Group chartert AF Claudia. Die Attica Group hat die Ro-Pax-Fähre AF Claudia von Adria Ferries für 12 Monate für Superfast Ferries gechartert. Das Schiff wird die Strecke Patras-Igoumenitsa-Venedig bedienen und die Ariadne von Superfast Ferries ersetzen, die auf die Strecke Piräus-Heraklion verlegt wird. Die AF Claudia begann ihre Reise von Patras am 4. Juni unter der Marke Superfast Ferries. Das Schiff, das zuvor von Grimaldi und DFDS eingesetzt wurde, lief 2001 in der Visentini-Werft in Italien vom Stapel und kann 1000 Passagiere sowie Fracht und Pkw auf 2000
144 Lademeter befördern. Aufgrund der Kabinenanzahl von nur 75 Stück der AF Claudia im Gegensatz zur eigentlich geplanten Lev Kaori mit 184 Kabinen jeder Kategorie, welche nun die Position der Ariadne auf der Adria einnimmt, kommt es zu Umbuchungen seitens der Attica Group. Bitte achtet, wenn ihr das Schiff gebucht habt, auf Mitteilungen des Unternehmens. Das Schiff hat zudem auch Probleme, den Fahrplan der Relation Venedig-Igoumenitsa-Patras einzuhalten und hatte mit der Abfahrt von Venedig am 15. Juni 13 Stunden Verspätung. Diese Informationen stammen von meiner persönlichen Recherche und Informationen von Gästen, zu denen ich Kontakt habe. Ich bleibe in diesem Fall dran. Hattet ihr auch schon mal mit Umbuchungen bei euren Reisen seitens einer Reederei zu kämpfen? Dann teilt uns eure Erfahrungen in den Kommentaren mit. Dalmatia für Jadrolinie in Dienst gestellt. Die Dalmatia, das größte Schiff in der Geschichte von Jadrolinie, stach am 3. Juni 2024 zu ihrer Jungfernfahrt von Dubrovnik in Kroatien nach Bari in Italien in See. Bei der Dalmatia handelt es sich um die ehemalige Oslo-Fjord der Reederei Fjordline. Diese wurde, wie von uns bereits in der Februarausgabe Fair News Aktuell berichtet, Anfang 2024 an Jadrolinie verkauft. Doch das soll es nun mit der Juni-Ausgabe Fair News Aktuell in 2024 gewesen sein. Hat dir die Ausgabe gefallen? Dann lass gerne ein Like da. Wenn du sonst Anmerkungen oder Wünsche hast, schreib uns gerne einen Kommentar. Wir freuen uns auf dein Feedback. Fair News Aktuell geht nun in die Sommerpause. Im Juli wird es keine Ausgabe unseres Nachrichtenformats geben. Ursächlich hierfür ist die erfahrungsgemäß geringe Dichte an Nachrichten über die Zeit der Sommerferien und der Urlaubszeit. Daher melden wir uns am 30. August wieder mit allem Neuen, was in den letzten beiden Monaten geschehen ist. Das heißt aber nicht, dass ihr vollkommen auf Videos auf diesem Kanal verzichten müsst. In 2 Wochen bereits wird es eine neue Ausgabe Fair News Spotlight zur Cracovia von Polferries geben. Und in 4 Wochen erwartet euch dann ein neues Format. Bleibt also dran und genießt die Sommerzeit. Für die Buchung deiner Fährüberfahrt kannst du jetzt auf den Link zu fähren.net klicken. Ansonsten lass gerne noch ein Abo da. Wenn du noch nicht genug Fair News hast, können wir dir noch die letzte Ausgabe Fair News Aktuell empfehlen. Darin ging es unter anderem um den Verkauf des Spirit of Britain und 9 mögliche Neubauten bei Grimaldi. Viel Spaß dabei und bis bald!